Hallo liebe Freunde und Abonnenten, willkommen zu einem neuen Video. Mal sehen, ob es so schneller geht. Ne, müsste klappen. Heute fliegen wir mal mit einer Socata TB10 Tobago. Die Socata TB-Reihe ist von dem französischen Flugzeughersteller Daher. Das hat sich ein bisschen gedreht, aber ursprünglich war das Socata. Die TB10 ist die Weiterentwicklung von der Orane Saulnier Rallye und hatte ihren Erstflug 1977. Auch die Maschine, mit der ich fliege, ist jetzt schon über 30 Jahre alt. Wir fliegen heute zusammen nach Schwäbisch Hall. So, die Maschine läuft schon. Checkliste bin ich durchgegangen. Scheint alles soweit okay zu sein. Dann können wir uns auch mal am Turm melden. Worms Info, Delta Triple Echo Romeo, hallo. Delta Triple Echo Romeo, Worms Info, hallo. Delta Triple Echo Romeo, eine Person nach Schwäbisch Hall. Ich rolle zur 24. Delta Echo Romeo, verstanden. So, wir rollen los, 14.08. MEZ, das rechne ich dann später um in UTC. Gut, Bremsen loslassen. Kopf ein bisschen geben. Dass die 2.4 in Betrieb ist, das heißt auch, dass in Schwäbisch Hall wahrscheinlich die 2.8 in Betrieb ist und dann können wir dort versuchen, eine ILS-Landung zu machen. Natürlich in VFR-Bedingungen. Die TB10 ist das erste Flugzeug, das ich fliege, das ein Steuerhorn hat. Am Anfang, als ich eingewiesen wurde auf die Maschine, wollte ich wirklich auf der Piste lenken, um zu rollen. Aber auch hier ist ein gesteuertes Flugrad verbaut. So, heute ist sehr heiß, über 30 Grad Außentemperatur, deswegen schwitze ich auch. So, wir drehen sie ein bisschen. Da kommt einer und dann machen wir weiter laut Checkliste. Wir stehen auf der Bremse, Parkbremse ist gesetzt. Tankwal vollster Tank. Die sind beide voll, deswegen ist okay. Motoranzeigen sind auf grün. Öltemperatur ist grün, Öldruck ist grün, Benzindruck ist grün, Spannung ist grün. Okay. Dann nehmen wir jetzt die Drehzahl auf 2000 Umdrehungen. Und ich stelle Prop zweimal zurück. Einmal. Okay. Einmal. Okay. Dann Magnetprüfung. Rechter Magnet, Drehzahlabfall beide. Linker Magnet, Drehzahlabfall beide. Und die Vergaser Vorwärmung. Auch hier ein Drehzahlabfall feststellbar. Gut, Drehzahl wieder auf 1000. Vakuumanzeige. Suction, ja, die passt auch. 4 bis 5, okay. Drehzahl Leerlauf. Heißt bis 1000. Der Drehzahl Leerlauf, dass er nicht ausgeht, genau. Gut, geht nicht aus. Dann wieder auf 1000. So, Stimmung auf Startstellung. Das ist bitte. Okay, so. Klappen auf Startstellung. Okay. Kraftstoffpumpe wieder ein. Gemisch ist voll reich. Magnete steht auf beide. Landescheinwerfer ein. Wo soll die Golf Mike sich abstellen? Das Kreisel nachstellen, das war schon auf der Piste. Transponder auf Altitude. Startzeit notieren. Wir starten jetzt um 14.13 Uhr. Mein Navi müsste das auch aufzeichnen, welche Startzeit wir haben. Wir entlasten bei 63 Knoten, bestes Steigen mit 75 Knoten. Okay, dann können wir jetzt abflugbereit melden. Delta Triple Echo Romeo, abflugbereit, Rollhals 24. Delta Echo Romeo, Wind 210 Grad, 8 Knoten. Rolle auf den Start, Delta Triple Echo Romeo.
ausrichten, Kursklasse prüfen. O4, stellen wir nach. O4, okay, dann kann es losgehen. Knoten, 70 Knoten rotieren. So, mit 75 Knoten steigen. So, Propeller. Bisschen zurück. So, wir steigen aus der Platzrunde heraus. Gehen wir erstmal auf 2000 Fuß, dann orientieren wir uns. So, 2000 Fuß erreicht. Können wir mal ausleveln. Drehzahl reduzieren. Und gehen jetzt mal auf kurz Schwäbisch Hall. Stellen wir auch mal lange Informationen ein, dass die uns auch mal da haben. Langen Information, Delta Triple Echo Romeo, hallo. Triple Echo Romeo, Langen. Delta Triple Echo Romeo, eine Socata TB10, gerade gestartet in Worms, auf dem Flug nach Schwäbisch Hall, 2000 Fuß, bitte Verkehrsinformation. Delta Triple Echo Romeo, Squawk 3702, Mannheim QNH 1015. Squawk 3702, QNH 1015, Delta Triple Echo Romeo. So, dann 3, 7, Mangelinformation, Delta Echo Tango, der Kilo, guten Tag. Oh.
Delta Triple Echo Romeo. Ich schlage vor, jetzt meinen Kollegen auf der 128,95 zu rufen. Ciao. 128,95 Delta Triple Echo Romeo. Lange Information, Delta Triple Echo Romeo, hallo. Delta Triple Echo Romeo, Langenfeld. Hallo, Squawk 3701, QNH 10116. Squawk 3701, QNH 10116, Delta Triple Echo Romeo. Die TB10 hat einen Lycoming-Motor mit 180 PS. Da kommt man schon zügig voran, aber ich bin eher mehr so der reisende Flieger, nicht der rasende Flieger. Es gibt auch noch eine Socata TB9. Die nennt sich Tampico. Ist eigentlich ein baugleiches Modell, allerdings mit einem schwächeren Motor. Er hat dann nur 160 PS. Aber ich glaube, das reicht auch schon, um vorwärts zu kommen. Hatten Sie gerufen? Die TB10 hat eine Reichweite von 1200 Kilometern. Maximales Abfluggewicht der TB10 1150 Kilo. Wir stellen mal die Frequenz von Schwäbisch Hall ein. Das ist 129,225. Delta Triple Echo Romeo, bitte verlassen Frequenz zum Rufen von Schwäbisch Hall. Delta Echo Romeo, Squawk 7000. Squawk 7000, ciao. So, 7000. Schaltnummer Schwäbisch Hall. Und rufen. Schwäbisch Hall Info, Delta Triple Echo Romeo, hallo. Delta Charlie Hotel, say again. Yeah, I'm 11.9 DME from the airfield, 4,500 feet. I'm requesting a straight-in approach. Delta Charlie Hotel, sorry, that's negative. We have several Alpha approaches for runway 28. Understood, Delta Charlie Hotel. Delta Teil Info von Delta Echo Tango Sierra Mike, schönen guten Tag. Zuerst steht Delta Echo Triple Romeo, hallo. Das war die Delta Triple Echo Romeo, hallo. Eine Socata TB10 aus Worms, eine Person, jetzt gerade 5 Minuten nordwestlich vom Platz zur Landung. Delta Echo Romeo D28, QNH 1017. Piste 28 QNH 1017. Delta Triple Echo Romeo. Und da vorne sehen wir auch schon den Platz von Schwäbisch Hall. Schwäbisch Hall ist ein sehr großer Flugplatz, ist schon fast ein Flughafen, nennt sich auch Adolf Wirth Airport. Das liegt daran, dass dieser Flugplatz der Firma Wirth gehört. Und der Wirth hat da seine Jets stehen. Durch das, dass dieser Platz von der Firma gesponsert ist, sind die Landgebühren sehr günstig. Und macht echt Spaß, wie am Großen. Große Piste, Instrumentenlandesystem, Partylights, alles da. Delta Echo Romeo, Gegenanflug 28. Delta Echo Romeo als Nummer 2. Nummer 2, Echo Romeo. Echo Romeo, rechter Queranflug 28. Wo ist die andere Maschine? Delta Echo Romeo, ich glaube, Sie sind doch Nummer 1. Okay, Nummer 1.
Queranflug. Klappen, Startstellung. 145 km/h. Echo Romeo Nummer 1, der Wind 310 mit 4, die Bahn frei. Nummer 1, Bahn frei, Delta Echo Romeo. Echo Romeo, Endanflug, 28. Der Wind 290 mit 9. Delta Air Mike, Abflug der Waldrolle, Liste 28, hat den Punkt nicht gehört. Delta Sierra Mike, jawohl, dann nach dem Landeflug hier zum Abflugpunkt. Delta Sierra Mike, wollen auf die Nachricht diskutieren. Echo Romeo, dann zum Vorfeld 1 bitte. Vorfeld 1, Echo Romeo. Delta Sierra Mike, der Wind 270 mit 8, die Bahn gleich frei. Delta Sierra Mike, Wind leicht von rechts. Schöne Landung war das. Also für meine Verhältnisse. Also nicht ganz so weit oben, aber trotzdem schön sein. Charlie Hotel, Roger, thank you. S number 2, please. Number 2, Johnny Echo. Gut, dann jetzt Cockpit aufräumen nach der Landung. Klappen wieder einfahren. Pumpe habe ich schon ausgeschaltet, Vergaserverbrennung kalt. Scheinwerfer aus. Transponder auf Standby. Stimmung, Startstellung. Okay. Swiss Air Force 741, Wind 280 degrees 7 knots. So, Landegebühr habe ich bezahlt. Das waren jetzt 11,20 € und das ist relativ günstig. Für so einen großen Platz auf jeden Fall. Und ein super Handling. Wie gesagt, fast schon wie am großen Flughafen. Der Adolf Fürth Airport, Schwäbisch Hall. So, gleich nebenan ist nochmal ein kleiner Flugplatz. Also wirklich, das ganze Gebiet hier besteht aus 2 Flugplätzen. Die Bahnen sind durch eine Straße getrennt. Das sieht man jetzt gleich mal hier. Also wirklich, hier ist der große Flugplatz. Da drüben ist noch mal ein kleiner Flugplatz, Weckrieden. Und die beiden Flugplätze sind durch eine Landstraße getrennt. Und wenn man vom einen Flugplatz zum anderen Flugplatz rollen möchte, das geht, weil da drüben sind auch Hangarhallen oder so, weil zum Beispiel der Flugplatz Weckrieden geschlossen hat, will man über die Startbahn von Schwäbisch Hall, dann funkt man den Tower an und der schließt einem die Schranken, damit man über die Landstraße rollen kann. Das ist jetzt der süße kleine Tower des Flugplatzes Weckrieden mit einem Flugplatz-Restaurant nebendran, in das wir auch gleich hineingehen werden. Aber schauen wir uns doch erstmal den kleinen Flugplatz Weckrieden an. Das ist jetzt die Piste des Flugplatzes Weckrieden, direkt neben dem Flugplatz Schwäbisch Hall.